Ja. Ich Also habe wenn du keine. welche hättest, dann. Oh, no, Ah, no, okay. no. Ich bin brav, ich bin brav. Sowas tue ich nicht. Im Hinterkopf tönt es ganz anders. Das hältst dein Schnauz. Ich habe mich aufgelegt. Ich brauche Fakir. Was, du brauchst einen Fakir? Papier. So, wegen, kommt denn der mit seinem Nagelbrett und hilft dir aus einer unknagelten Situation? Wenn er so. So in etwa, ja. So. Oh Mann. Solange sie nicht umgekurbelt ist. Ja, hallo, Patrick. Hallo? Wo Späne fallen, wird gehobelt, oder? Wie auch immer. Irgendwie so, ja. Fast darum. Das hätten Sie Ah, mir wenn man später einfach fahren. nur noch das würde meinen, was man sagt. What the fuck? Oh. Ja, scheiße. Jetzt liegt mein Boot voll am Land. Oh fuck. Ja. Ja, bist du ein bisschen schnell gefahren, hä? So. Nein, es hat einfach direkt im Baum hineingesteuert. Und dann hat sie so da, weißt du, so Style von wegen so da, die Piratenschiffbahn da, was so der Kilby gibt. Ja. Ja. Perfekt, da kann man auch meinen. Ja, und wie tust du jetzt wieder in Wasser? Ich glaube, ich laufe ein paar Meter und teleportiere mein Boot neu an. Schon, hä? Ich würde sagen, treffen, was du sagst. Auf Wiedersehen. Tschüss. Adieu. Ade. Bis zum nächsten Sterben. Ah, gehen Sie. Wer ist gegangen? Ja, sie. Oh, Ja, aber er hat schon wieder einen Knochen Tschüss. gesammelt. Nein, einfach gegeben. Nur einen Bogen. Er hat mir Okay. keinen Knochen gegeben. Das heisst, er ist jetzt nicht mehr da, hä? Nein, er ist nicht mehr da. Okay. Alles klar. Jetzt Ey, kannst die du über ihn existiert ablästern. nicht mehr. Ja, voll, jetzt kann ich so ja sagen. Ey, ihr glaubt's nicht, der Edi, gell? Ey, das ist dann ein. Das ist dann eine Träne. Ich habe eine Träne. Wer hat Ich da bin angefangen ein zu buddeln und ist nachher ins Wasser reingekommen und hat nicht mehr weitergemacht? Da Ich unten? ganz sicher Ich. nicht. Ich bin noch nicht gewesen, buddeln. Du, Das bin ich Ja, es gewesen. hat geheißen, ich soll raufkommen, von wegen Knochen und überhaupt und sowieso. Dann habe ich Ach, gefunden, gut, Edi, okay, jetzt ich habe ich doch säckle. alles auf mich genommen. Wär schön aus der Sache raus gewesen. Ja, und damit würde ich auch mal sagen, herzlich willkommen. Da bei... Oh. Okay, wir fangen neu an. Er hat's versaut. Herzlich willkommen da bei Assassin's Creed Valhalla. Mit mir, dem Green Jay. Und mit dabei haben wir noch Little Witch, Swiss Lady und der, der vorher so reingeschissen hat. Der Drache Schiss. 1. Drache 1. Drachenauge. Das Drache hast jetzt, 1. dir selber ein. Drachen auch, ja. Mhm. Dann wirst du nicht immer sterben. Dann wirst du es sehen, bevor du stirbst. Hey, es gibt auch blinde Drachen. Oh Jungs, ihr steckt alle so da ineinander drin. Tönt pervers, aber ist tatsächlich so. Haben die ein bisschen ein Problem damit, dass das Boot auf dem Land ist? Okay, ich lasse euch mal dezent so da stehen und Wir tun jetzt einfach so, als wäre das Ganze nie passiert. Wo kommst du runter? Komm Oder grad. bist Nein, du ich bleib oben. Nimm grad noch die Türen mit. Sonst Okay. ich habe hier unten einen Eingang gemacht. Ja. Merci. Weil dann kann man nämlich hier unten zutun. Macht mehr Sinn. Ja, und dann macht es mehr Sinn, wenn man die Tür herzu. Wieso Ja, dann höre gibt's ich das noch Lama andere hier unten? Möglichkeiten, um das zu machen. Weil keine bestellen kann ich ihn anscheinend nicht, Der Händler weil es ist da unten. bereits benutzt wird, oder? Und Was? dann mache ich das doch einfach so, dass ich jetzt da hier irgendwo so da hier so da gehe. Ich muss noch mal raufkommen. Hab was Ah nein, da, vergessen. da kommt mein Boot doch gar nicht hin, oder? Ah, ja. Obwohl, doch, Oh, ich Scheiße, glaube, es das geht hätte gar ich nicht, wahrscheinlich können bestellen. Ah, ich weiß nicht. Habe ich Scheissdreck gemacht? I don't know. Ah, du magst Scheissendreckeli? Ich weiß es nicht. Mein Brain ist gefickt. Oh. Ja, Nicht hat ganz jemand seinen schlimm. Penis reingekippt. Bäh. Ja, jetzt habe ich Kopfweh. Ist aber nicht für das gedacht eigentlich. Ja, okay, ich mach's nicht mehr. Oder so. Ich will schauen, bis anbringen, okay? Hat nicht funktioniert. Ja. Nein. Hat grossen nicht gegangen. Schmerz ausgelöst. So. Hallo. Tja, wie machen wir das jetzt? Warte. Ich kletter mal auf das Töpfchen rauf. Super. Dann macht der Redu da Ah, weiter, du gehst oder? auf das Töpfchen. Ich gehe aufs Töpfchen. Oh. Jetzt kann ich mein Langschiff rufen. Ja, da bin Töre! Ja! Achtung! Creeper! Nein, ja, Benjamin Karte in den Finger, Blümchen. sehe nichts. Ja, und ich habe den Bogen nicht gerade vor, weil ich jetzt gedacht habe, dass ich da jetzt noch muss. Wenn ich doch ein Blümchen wäre, dann wäre der Benjamin doch noch ein bisschen mehr schwer. Da nicht schon wieder so Creeper und Zeug mal. So, zur Kartenmarkierung. Was? Stimmt etwas an? Stimmt etwas an? Okay, ich stimme etwas an. Dum, dum, dadadum, dum, dadadum, dum, dadadum, dum. Falsches Zeitalter, hä? Okay. Du hast Käse oben bekommen. Ja, das war ja so gewesen, wo es eigentlich... Das ist gut. Pink fluffy unicorns dancing on my boat. Noch mehr Käse runtergekommen. Oh, ihr kleinen Hödli, jetzt kommt der Jay und macht euch fertig. Da! Ein Kloster! Ja. Da, ein Kloster! Wow. Da hat es Und Vollfuß. Keine Gnadierung, Gnadisierung. Leck, das ist ein weiter Weg. Wer zuerst oben ist. Ich gehe Loch, wo ist gut. Wenn etwas ist, Ja, ich komme ja. Chill jetzt, ich bin nicht so ja, schnell. ich gehe Loch. Der erste, der die drei Bibel schlägt. Hinter das Wasser. Wäre sicher noch interessant hier. Wow, ja, da ist recht Moment, viel so. der hat Stuff. Kann man noch looten. Okay, wo haben wir Stuff? Ist da innen etwas? Nein, warum latschest denn du da rein, Arschloch? Du bist schon so gut wie tot. Ich bin was? Wiederhol das. Ja, wieso kann ich das nicht aufnehmen? So, aufbrechen. Hey, hierher! Hey Leute, helft mir mal. Ja, komm da, du Kleiner. Gott verfluche dich! Du bist so gut wie tot! Aha. Für einen Bulli. Also ich merke noch Dann nichts ist davon, es- dass ich so ich gut sehe wie nicht, tot bin. Ich spieß dich auf! Nein, du spießest niemand auf. Ach, plündern. Nice. Ganz ehrlich, es spackt uns. Ja, eben, weil alles Spasti. Weißt. Ich brauche Unterstützung! Ich brauche Unterstützung zum Truhe öffnen. Very grad. Oh, rohes Material, sehr geil. Oh, meine hochverehrten, vielgeschätzten Zuschauer, diese, was Zeit, was wir haben, diese, welche Uhrzeit wir haben. Wisst ihr, diese, irgendjemand, wisst ihr? Uhrzeit, irgendwer? Nein, weiß niemand? 21:08. Falsche Spontime. Ja, der hat. Schwo, hör auf lachen. Das unterstützt mich in meinem Glauben, dass ich lustig bin. Danke für dein Lachen. Ja, bitte gern geschehen. Habe ich doch gerne gemacht. Ist freundlich von dir. Bestärkt mich, ich mache weiter so. Hast du auch gerade Da ein muss mir bisschen jemand Problem? helfen. Und wiederbeleben diese. Komm, put, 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 aufstehen, braver Jung. Und du, leg dich hin. Ja, fein, fein, braver Jung. So, wo haben wir sonst noch Stuff? Nein, dann geht ein bisschen Wasser rein. Irgendwie da rein, ha? Okay. Also gehen wir irgendwie da rein. Ah, von da aus, okay. Ist das alles, was da rein ist? Das sieht so aus. Dafür jetzt dort hinten noch Entschuldigung. die Ruhe, das Wort habe ich gesucht. Gesundheit. Ja. Thank you very much. Ja, noch das Problem. Ja, logisch. Ich hab das Stein in der Kiste. Boah, Dutzend, Alter. Du wirst gefickt anal, gefickt anal, gefickt anal. So, bam. Und Genick den Bruch. So. Ja, hallo Spinoza. Haha! Spinnen da drin. Hab ich's mir gedacht. Ohne sein Genick ist er wehrlos. Hallo. So. Ah nein, ich muss ja da irgendwo hin, oder? Irgendwo muss ich noch. Hallo. Nein, nicht da, sondern da rein. Nein, dort hin. Okay. Und dort. Okay. Ja, das viel ist ein Stuff. Scheiß. Ich ja, weiß. wie Käse. Immer wenn ich rein. So, öffnen diese. Ich brauche hier mal Hilfe. Ich brauche hier mal Hilfe. Mach mal Hilfe. Was, das Aushängeschild. Ich brauche Hilfe. Hallo, helfen. Ja, cool, du da mit der komischen Frisur. Danke für Hilfe. Geh weg. So, next. Ah, dort hinten. Rosette. Was, Rosette? Prosit hast du gesagt, hä? Dankeschön. Genau. Hey, komm mal kurz her! Komm mal her, mach mal oft ha. Oh, plötzlich bist du gigantisch groß geworden. Krass. Herr der Baba. Kann er den Riesenwachstum beherrschen, dieser? Ist da noch irgendwo? Ja, voll da. Okay. Okay. Da war nichts. Da ist nichts, war nichts und wird auch nie was sein. Haha. Pack die Betze. Tja. Ein Bitz. Das macht nicht, ich sag. Das ist abartig. Überrumpelt den Hohlkopf! Oh, Zum Teil habe ich immer mit Ton beim Abbauen oder so abgehackt. Ja, ist ja dann ein Freund von dir, obwohl eigentlich gar nie mehr ist. so, wiederbeleben. Also, hoppla, der ist schön. Okay. Komm, du hast mir geholfen, jetzt ich helfe dir. Hast du gut entscheidet, dieses? Nicht abhauen! Gut. Okay. Jetzt bist du noch down gegangen. Schön, ja voll, habe ich vergessen. Alles abfackeln. Bogen. Der Pfeil. Schuss. Pfeil. Schuss. Yeah, das fängt an brutzeln. Cool. Ja, so kann man das Lagerfeuer auch ansehen. Ja, denk. Oder so wie jetzt, nehme Fackel, werfe auf Dach, die sehr gut. No, fall nicht runter. Dann hat es da noch einen Brunnen, der aussieht, als könnte man ihn abfackeln. Wieso? Ist er auch aus Stroh und Holz? Ja! Fackel aufheben. Geh nicht diese. Einfach mal werfen diese. So, okay. Boah, ey. Muss ich das nochmal anzünden? Gut. Fackel da gut. Oh ja, gut, oben brennt schon. Da brennt's auch. Aha. Ah, schau, da brennt ein Teil vom Haus nicht. Zünden wir den noch an. So nämlich. Sehr gut. Okay, tipptopp, bin zufrieden. Alles steht in Flammen, schön. Ja, das Lagerfeuer brennt. My job is done. Hüpf. Zerstört. Hüpf. Oh oh. Hoff. Zerstört. Hüpf, zerstört. Hüpf. Oh oh. Ja, schön. Okay, alles klar. Ich übernehme Führung von die Boot. Wie hast du mich gerade genannt, Arschloch? Hey du, was machst du da? Rückwärts fahren. Blöde Frage. Penner. So, okay. Ja, das hat doch relativ gut funktioniert. Dann gehen wir da wieder zurück nach Hause. Mädchen nach Hause telefonieren. Falsch, Grünschei nach Hause telefonieren. Grinche ist zu Hause. Lass mir auch noch Tattoo stechen. Falls ohnmächtig gefunden auf Straße, bitte kontaktieren Sie diese Nummer. Ah ja, einfach. Ja. Dann tut sich der Tätoweur bei der Nummer. Super. Land ist im Puff. Ja! Ja, die meisten kommen dort vielleicht wieder zur Besinnung. Kommt er so dort an. Ah, cool, ein neuer Kunde für uns. Ah, der macht aber gut Werbung, cool. Ah, wunderbar. Grümpelbeimer. Grümpel. Grümpel. Ich werde oh. Mal ein Bierli auf Lager. Ja. Ja, mit einem Kühler kann ich auch nicht dienen. Ja, macht nichts. Okay. Mit doch Tee mit Rum. Oh. Mit Gut, ich bin Ruhm. nicht krank, aber Mal. Mit Ruhm und Ehre. Ich bin hure krank. Sind wir das nicht alle? Das schwärmen wir ja nicht zusammen in der Party, oder? Das ist sonnenklar. Ah, okay, er ist rausgegangen. Ich glaube, er haltet sich für weniger krank. Deine Bäckerei ist fertig, Torbjörn. Ups. Und unsere der schon Festtafeln länger werden nicht mehr reicher gehört. bestückt sein. Eivor, das ist so großzügig. Ich hoffe, ich kann mich eines Tages erkenntlich zeigen. Du bist hier unter Das Freunden. Gleiche, wenn ich vor der Das musst du Tafel nicht. Ich Ja, muss nicht, wahrscheinlich. aber ich möchte es. Es ist Aus eh, tiefstem seit ich das Herzen. Update gemacht habe. ist Ich es erinnere mich an die guten Dinge, die man für mich tut. Sie wärmen mein Herz in Zeiten, in denen Güte Mangelware ist. Es gibt da allerdings noch eine Sache, Kommt dann falls jetzt du einen wieder Augenblick online. Zeit hast. Ein Getreidehändler hat flussabwärts sein Lager aufgeschlagen. Ich wollte ein halbes Dutzend Säcke bei ihm kaufen, bräuchte jedoch Hilfe beim Transport. Ich So, kann mal gerade weiter. nicht. Vielleicht später. Keine Eile. Lass es mich nur wissen. Der Erik ist ja gerade online, ne? So, super. Ja. Dann gehen wir mal da noch Dings aktivieren. Eivor, hast du einen kurzen Moment für mich? Nein, nimmst du ab? Petra, weil du Ja, ja. scheiße bist. Jo, Los! Geht es dir gut, mein Kleiner? Nein, das bist du. Alles in Ordnung? nö, du bist der Einzige, der rausgefallen ist. Hallo, ich bin noch da. Weil wir sind alle zusammen, wir sind alle noch in der Party im Fall. Mir hat es angezeigt, dass als erster Jay raus ist, nachher als nächstes Steffi raus, nachher du. Was du dich nicht Ja, anficken, ist trotzdem so. Das ist ja mir auch schon passiert. Eddie, hallo. Eddie, hör du mir? Hallo. Nein, Eddie hört dich nicht, Jay. Oh, Eddie! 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 Was? Eddie! Eddie! Hast du nicht gehört? Okay, Moment. Eddie! Oh, fuck. Ich möchte die Bündniskarte einsehen. Ich hänge mal ab. Nicht, ich muss ja nicht. Eddie! Er hört dich immer noch nicht, Jay. gehört. Was? Ja, komm du jetzt einfach die Party wieder, du, weil Jay dreht auch gerade. Heidi! Teufel Elend. Er braucht sein Mojo. Er braucht sein Mojo. Heidi! Okay, ich bin wieder Heidi! Oh je. Heidi! Oh, du hast Isa Wir liegen. haben einen Ruf vom Allgemeinen erhalten. In einer Angelegenheit von größter Verschwiegenheit wurde nach dir persönlich gefragt. Heidi! Geheimnisvoll. Und wer ist Ich bin dieser wieder da. Eiserner Mann? Heidi! Ergebener König Alfreds? Meinen Spähern zufolge ist er ein Mann, Nein, mir dem hat's es eher um angezeigt, als seinen erstes Genuss als ist die der Jay Sicherheit seines rausgefallen. Volkes geht. Nein, Geh mit Bedacht vor. das bist nur du. In dem Moment, wenn du als letztes angezeigt wirst, bist meistens du derjenige, der aus der Party ist. Okay. Ja, Heidi! Ich breche sofort auf. das habe ich ja gestern. Nein, ich heisse Jay! Warum bist du nicht da gewesen? Fast umgekehrt. Eigentlich eher ja, aber dann noch ein E dran hängen. Ja, ey! Nein, falsch. Jay! Also schon, wenn du Lapis siehst hier oben, ich nehme es aus gutem Grund nicht. Das ist Ja. noch Platzverschwendung. Ja, kein Lapis genommen. Salve, Eivor, salve. Ja, salve du Römerboy. Laufst du jetzt öfters da rum? Cool. Hast du einen kurzen Moment für mich? Nein, Peter, ja, weil du scheiße bist, kapier's endlich. Wer ist Petra? Ja, die, was scheiße ist. Eine aus dem Clan. Die wohnt da. Sie ist scheiße. Ah, sie wohnt, das ist scheiße. Okay. Voll. Sie heißt Petra. Wie Hätte ich Peter. jetzt nicht gedacht. Einfach Tra. Anstatt Ter. Hätte ich jetzt nicht gedacht, wenn sie gesagt hätte. Ich schwöre, sie ist scheiße. Die Peter. Ja, voll Petra, die ist scheiße. Das ist nicht gesagt. Ist irgendwie so Standard geworden, so, keine Ahnung, ich renn da durch, sie fragt mich irgendeinen Scheiß und ich antworte mit Nein, Petra, weil du scheiße bist. Ja, du rennst sie jedes Mal fast über den Haufen. Ja, voll. Ja, weil sie scheiße ist. Petra halt. Also ehrlich. Bist du nett? Ja, nicht zu der Petra. Die ist scheiße. Der ist wo schon neben mir durch. Nein, du bist viel zu weit vorne. Eben. Ja, logisch. Okay, jetzt Ah, jetzt wo, kiss hier, wieso, warum? Also genau, ich kann da hin und eigentlich kann ich ja die anderen Aufträge auch noch annehmen. Ich muss ja nicht gerade alle machen, aber ja zumindest mal alle annehmen. So. Zeig mir Ich möchte die Bündniskarte. Bündniskarte einsehen. Ich will Bündnis. Bündeli, Bündnis. Bündnis. Bündeli, Bündeli. Bündeli, Bundeli, Bündeli. Bündnis. Bünden, gebünden. Gebündelt. Ich denke an nichts als Ja, Mann. Success. Gebündelt, nicht Basim und gerührt. ich könnten Sigurd Ja, bin retten. so. Aber wir brauchen ein Heer. Die Entscheidung liegt bei dir. Je mehr Bündnisse du hast, desto wahrscheinlicher dein Sieg. Töte ihn für mich und ich werde Du dich solltest nicht so sexen. nüssen, du. Wie? Du solltest nicht so nüssen. Ich habe jetzt nicht genossen. Hast du nicht genossen? Es hat Nein. genau so getönt. Ja, jetzt sind beide Ich werde angenommen, oder? sofort Oh gehen. nein. Und ich werde Sigurd zurückbringen. Du, sag mal, Ah, ich kann nur hast eins du im nacheinander. Alltag? Benachrichtige Okay. umgehend unsere Verbündeten. Ich bin schon lange fertig, Suche merci. Basim Ah, auf. du bist fertig. Er sollte inzwischen in Kravodene sein. Ein Kauerdine. Das tönt irgendwie. Ich bin ja mit der Kauerdine. Mellen raufgekommen, wo die Melle mit Das der Bianca tönt wie draussen war. Galtine. Ich finde, das tönt irgendwie arabisch. Kachwatine. Und Kachba. Eivor, hast du einen kurzen Moment? Nein, Petra, weil du scheiße bist. Ah, ich werde dich vermissen, wenn du irgendwann nicht mehr da bist. Ah, das Gefühl habe ich eben auch. Jetzt kommt die Frage, wo ist Petra? Ich schwöre, Petra, wo bist du? Du bist so scheiße, bist jetzt einfach weg! Petra! Ja, vielleicht hast du ihr jetzt schon zu manchmal gesagt, dass sie gefunden hat, sie gehe. Ich glaube, sie sucht ihr Kind oder so. Die geht, glaube nicht so schnell weg. Ich habe von meinem Ausflug noch 6 Zuckerrohr mit heimgebracht. Nichts täte ich lieber, als... Solltest du deine Meinung ändern, bin ich Ich habe schon ein Drittel von der Karte gemacht. Bereit, Segel zu setzen? Oh nein, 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 fuck you. Ich komme wieder. Lass mich. Und ich werde hier sein. Deine Mutter wird da sein, du Kachba. Hat da viel Wasser. Aber du siehst lustig aus, Boy. Ngraswargi. Okay. Ich mag die Sprache so, Mann. Aha. Ja, bist du sicher? Ja? Mir ce Konungir. Oder so, ja. Ja, Mann. Ich hab gesagt, ich bin Jay König. Nimm mich auf. Jay König. Und ich zeige dir, dass ich so Ja, stark du sagst bin wie zuerst Thor. den Namen und dann... Und dann der Titel. Ja. Sonst wäre es Konungir Jay, das kannst du schon auch sagen, aber dann schauen die Leute ein bisschen komisch an. Also, Ja komm doch, wir nehmen den jetzt einfach mit, weil er lustig Beweise aussieht. deinen Wert in der Schlacht und verdiene dir einen Platz an der großen vielleicht Tafel. ist er auch lustig. Ja, er rennt in Unterhösli rum, finde ich gut. Zieht in Unterhose in den Krieg, läuft bei dir, Alter. Berserker Ja, Baba so. des Todes, Mann. Es hat dann Ich schon möchte solche meine gegeben, Krieger die neu nicht ganz aufstellen. alle Latten auf den Zaun haben. Oh ja, oh ja. Einige. Mhm. Aber eben, leben und leben lassen, ne? Ja. Nehmen wir noch diesen da mit. Aus der Community. Community. Fertig? Ja. Oder Community. Ach, ich muss gehen. Ich muss gehen. Bleib gesund. Genau, bleib gesund, Corona. Oh. Und du auch, Bruder, da, mein Bruder von der Schmiede. Du auch, Mann, bleib gesund, Alter, bleib gesund. Und du auch, Hundi, bleib gesund. Und du komischer Verkäufer, du, bleib auch gesund. Und ihr hure Fischköpfe, bleib gesund. Und du, meine Lieblingshändlerin, absolut, bleib gesund. Eivor, hast du Petra hat Fresse, stirb an AIDS. So, gut. Und dann habe ich jetzt noch was wollen. Ja, ist nur Petra. Nochmal zu der Petra und ihr das nochmal verdeutlichen. Soll ich nochmal zurückgehen? Okay. Sie quatscht mich safe wieder an, warte. Eivor, hast du einen kurzen Moment für mich? Nein, Petra, weil du scheiße bist! Echt jetzt? Voll. Ja, ist gut. Psst, sie muss nicht wissen, dass ich sie eigentlich mag. Sie ist scheiße, ich hasse sie. Aber irgendwie mag ich sie. Oh, ich habe einen Kommentierten. Kommentierte. So. Hey, Mumu! Was geht um, Brede? Len, Kachbe. Was hast du getrieben, seit ich weg bin? Ja, einiges, Brudi, einiges. Ich han viel Scheiße gelabert. Und mach keine Konjunktion und massakriere alle. Konjunktion? Meinst du Konversation? Und nein, kein Leben und Leben lassen. Das einzige Motto ist und bleibt massakrieren. Ich schwöre. Kommentar. Oh, Mumu hat gelernt, was sind Silben einzelne diese. Hast du gut gemacht. Aber es wäre Kommentar. Und nicht Kommentar, sondern Kommentar. Okay? Hat zwei M drin. Ja, ich weiß, deutsche Sprache, schwere Sprache. Aber wenn man schon Silben betont, dann bitte richtig, Arschgesicht. So. Weiter geht diese. Mumu, kommst du Party diese? Ich beleidige nicht gern, wenn du bist da nur am Schreiben diese. Beleidige lieber, wenn du beleidigst zurück, diese besser. Verschwinden wir von hier. Kachbar. Ja. Lern die Silben schreibe ich dir sonst wo rein. Ah, schiebe ich dir. Ah, nicht schreibst du mir. Ah, du willst sie mir irgendwo hinschieben. Bist du schwul oder was? So, wir jetzt am besten wohin durch da irgendwie. Warum? Wieso, weshalb, warum? Also, ich kann da direkt Schnellreise machen. Oh, ihr Snitch Bitch. Oh, ihr Snitch Bitch. Oh. Okay. Quotentürke, Quotentürke, oh Quotentürke. Ich mag diesen Song. Diese Eco Fresh Ghetto Chef, diese. Ja, so. Ja. Höchstwahrscheinlich dein Einfluss. Bruder, es ist alles mein Einfluss. Ich weiß nicht, auf was du es beziehst, weil es ist alles mein Einfluss. Ausser, dass die Leute, die mit mir in der Party sind, behindert sind, das ist nicht mein Einfluss. Die sind schon so gewesen und ich habe sie kennengelernt und darum gern bekommen. Bitte schön. Oh, Bendy, Bitte schön. Danke. Wie sie sich alle bedanken dafür, dass ich sie behindert genannt habe. Das freut mich. Gern. Mache ich gern Aber wieder. Weißt Ja? du, beruht auf Gegenseitigkeit. Ja, ich weiß, ich bin auch behindert. Sind alle behindert? Ah. Ja, Mann, alles behindert. Das ist so, das sind wir. Hoppala. Also ich habe ja keine Ahnung, wie weit unten ich da bin. Aber ja, doch. Ja, wahrscheinlich nicht. Ziemlich am Boden. Ja, Mann, Ja, am Boden unten. Dort sind die Füße. So ist es. Hä? Du hast Füße? Nein, ich habe so zwei kleine Klumpdinger an der Ende von meinen Füßen, von meinen Beinen. Man nennt sie Füße, glaube ich, aber Bist du dir nicht sicher? Ah, du hast ja so etwas. Ah. Voll, sieht aus wie früher, wenn ich mich probiert habe, aus Knetmasse eine Figur basteln. So 5 Dinger, die davon abstehen und irgendwie ist es lang gezogen. Ah! Kino, ey! Nein, echt jetzt. Oh. Ja, da kommt mir gerade meine eigene Kreation auf den Sinn. Kommt ja gut. Voll an. Hast du ja probiert zu machen, oder was? Oder was? Nein, Penis. Ja, ich glaube... Ja, du, also, sorry, aber was bastelt das kleines Mädchen? Penis. Jungs stehen auf Feuerwehrautos, Mädchen stehen auf Penis. Aha. Ganz einfach. Bist du sicher? Ich habe keine Ahnung. Ich habe noch nie mit einem kleinen Mädchen darüber geredet und jetzt mache ich das auch safe nicht. Ja, das schätze ich. Ja, aber weißt du, das kann ja mal sein. Nein, das kann nicht sein, dass ich das mache. Das sind Gesprächsthemen, die. Genau, danke. Der Edu hat es genau richtig gesagt. Ich habe ihre Gedanken hast ja mal ein kleines Mädchen. Dann wird schönes Mameli mit dir über so Sachen reden. Das sind Themen, die ich mit kleinen Mädchen nicht bespreche. Ja, nicht mal mit deiner eigenen Tochter. Nein, nicht mal mit meiner eigenen Tochter. Der sage ich dann schön, wenn sie irgendwie so 14 ist oder so. Alti, du bleibst Jungfrau, bis du heiratest. Verstanden? Ich schwöre, Ja, sonst was ist denn verschwindet das für ein jeder von Grund? deinen Typen auf mysteriöse Art und Weise. Ja, meine Tochter wird mich hassen. Aber dafür, wenn sie erwachsen ist, dann wird sie mir alles danken. Na, Da dann wäre wird ich sie mir gar mich nicht mehr so hassen. sicher. Ja, aber ja. Du bist nicht, vergiss es. Naja, ja. Aber ist mir egal, ich habe wenigstens dafür gesorgt, dass sie ein gutes Leben hat. Ja, das muss nicht heißen, gell? Doch, sicher. Fährst du an, meine Tochter, ich mach dich schlachten weg. Was machst du schlachten weg, was? Ja. Kurzer Prozess dieser. Mache, nehme Schlachtermesser raus, mache, nehme do, mache Schlachtermesser, do, Kombination. Ja doch, klar. Mhm. Combination. Glaub mir, wird aber einige Tage, würde ich sagen, nein, ich würde sagen, vielleicht sogar Wochen dauern, bis du dann tot bist. Wird unangenehm, wird scheißen unangenehm, wirst du bereuen, diese. Große Qual. Sehr, sehr, wirst du dir oft denken, das war's nicht wert. Ich hätte Ja, ihr doch wahr. besser sollen schenken Ring. Ja. Tja. Finde Basim. Okay, wo ist denn der Basim? Okay, mein Krabbenrähe fliegen. Flieg, Freundin. Da. What? Ja, Krabbenrähe, Rabenkrähe. Also schwul, jetzt solltest du es jemand wissen. Ja. Ich glaub, das So, hat irgendwie Mohamed Mahmoud abgefärbt. habe kommentiert es. So, also, und Momo, auf das Schwulse macht er einen Debs Emoji. Und Marco, ja, was geht, was geht? Und Momo, neben der Rossi mit Handyverbot. Ah ja, das könnte ich auch machen, aber ich bringe lieber die Freunde um. Dann überlegt sie sich zweimal, ob sie wieder rein will. Handyverbot nützt nichts. Wo ein Eben Wille drum. ist auch ein Weg. Punkt. Genau, wo ein Willi ist, ist auch ein Mädchen, der ihn haben will. Ist auch So, ein Gebüsch. und dann kommt Geschichte mit den Blümli und den Bienenli. Weiss nicht, wenn die Mutter ihr das dann bringt, ja, wie gesagt, ich werde nicht mit ihr darüber reden. Und der Momo, das wird in der heutigen Zeit schlimmer sein, als Puppen verschwinden lassen. Ja, ja, das ist so. Aber sie muss ja auch ihre Kolleginnen können erreichen, darum muss sie ihr Handy schon haben. So, und dann der Marco sagt, der Moment, wo der Papi zum Metzger wird. Schwöre. Da kommt mir immer Hotel Transsilvanien in Sinn. Der Anfang. Und der Und er Momo will so schreibt noch dein vorstellen. Lieblings-NPC. Petra! Petra ist Lieblings-NPC, die kann ich immer schön fertig machen. Die ist nämlich scheiße. Ja, der hat mal eine dumme Schnorre, gell? Ich schwöre, sie ist einfach scheiße. Und sie kommt jedes Mal, ey, wo hast du einen kurzen Moment Zeit für mich? Nein! Hey, Chance, ich habe ein Dorf entdeckt. Oh, ich habe kommentiert das. Vielleicht sollte ich das Video laufen lassen, einfach auf ohne Ton. Ah, dein Lieblings-NPC Basim. Ja, ich schwöre, Alter. Der mit Sinne. Scheiß. Nicht ende wollende. Pausen. Beim Reden. So, nur, dass ihr das alle verstanden habt. Hallo, bist du mein Freund? Nimm mich, Eivor. Unsere Siege werden selbst die Götter staunen lassen. Bianchi, die Schlange. Okay, ich nehme dich mit, Brudi. Du bist ein breiter Sieg. Mögen Gold und Ruhm unser Met und Fleisch sein. Ich schwöre, Alter. Ich schwöre zu du. Ich schwöre zu du. Nein, Alter, weißt du was? Ich schwöre dich sogar an. Ich schwöre dich an. Hab davon gehört. Ein Flammenmeer. Einmal am Wasser entlang. Hä? Aber ansonsten bemühen wir uns sehr, das Leben der Menschen dort zu verbessern. Hey, Ja, Basim! ich schwör dich an. Hey, wartet, wartet, der Basim ist wieder da, Mann. Und jetzt ist da irgend so ein Gudrun am Reden. Ich war so müde. Ah nein, ja, der nordische Krieger ist am Reden gewesen. Jetzt ist Gudrun am Reden. Enttäuschst du mich nie wieder. Verstanden? Okay, Gudrun ist Darth Vader, alles klar, verstanden. Seit wann kann man Gold trinken und Rum essen? Ich weiß nicht, wie du darauf kommst, aber bin ich voll dabei. Wir werden sehen. Also Gold trinken, das ist sehr gut möglich. Früher sind tatsächlich einige Leute so hingerichtet worden. Du schmelzt Gold ein und lässt den Scheiß saufen. Ja. Das haben unter anderem die Wikinger gern gemacht. Die Gewohnheit, dass sie erst still, also zum Stoppen kommen, wenn sie kalt sind. Ganz genau, und bis dann geht es ein Zeitchen. Und das Zeitchen tut recht weh in der Zeit, wo du es im Hals hast. Das ist nicht so angenehm. Aber da die hure Christen früher ja gefunden haben, sie müssen alle ihr Kreuz küssen, du weißt was, dann schmelzen wir das Ding ein und du kannst dein Kreuz fressen, Bro. Ja. Ist jetzt sogar tatsächlich so, dass hat man ein paar Leichen gefunden mit Gold und so eingeschmolzen im Maul, Alter. Ei, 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 das muss ein unangenehmer Tod gewesen sein. So, da seit wann? Ah, da wo du den NPC eingeladen hast. Aha. Ah, das habe ich nicht mitbekommen. Der Spruch von dem Hauptchar. Ah, okay, okay. Brot zum Beispiel sowohl essen, aber auch trinken. Ja, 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 aber verflüssigtes Brot wird wohl nicht so toll sein. So, und dann, es ist eine Ehre, dich zu treffen, oder die Geschichten sind alle wahr, oder das werden wir. Komm, machen wir da mal so, Bruder, es ist eine Ehre, dich zu treffen. Wer auch immer du bist, ich habe keine Ahnung, um wer es geht. Ah, der Gudrun! Ja, Mann! Es ist eine Ehre, dich zu treffen. Der Bürger! Wem Respekt gebührt. Gefällt mir. Ich hoffe, du kämpfst so gut, wie du redest. Eivor hofft, Sigurd aus dem Griff der wahnsinnigen Fulke zu retten, die sich in Portcaster verschanzt hat. Wenn du König von Wessex sein willst, muss Portcaster fallen. Ein Bündnis ist im besten Interesse beider Seiten. Du versprachst ein großes Heer, aber mit dem hier könntest du nicht einmal eine kleine Mauer überwinden. Das sind nicht alle meine Kräfte. Flüssiges Brot gleich Bier, wieso? Check ich nicht. Nur Geduld. Wir können nicht länger warten. Wir müssen sofort aufbrechen. Mit so wenig? Bist du so erpicht darauf, nach Valhall zu kommen? Ich sitze nicht herum, während diese Hündin Sigurd gefangen hält. Wir könnten im Wald östlich von Portcaster einen Angriff planen. Hält gefangen, Bruder Sigi. Um die kümmere ich mich. Zeig sie mir und ich blende Fulkes Augen. Einer befindet sich zwischen Bricklisworde und Chichester. Oh krass, schau, der Basim redet voll am Stück durch. Krass. Voll, Mumu hat recht. Das sind die, von denen ich weiß. Es könnten mehr sein. Alter, Basim, du kannst ja! Ich finde die Wo ist das Späher, du Problem? bringst die Leute bei Portcaster in Stellung. Du setzt viel aufs Spiel, Rabennährer. Wenn man uns entdeckt, sind wir verwundbar. Wenn du siegen willst, dann jetzt oder nie. Jede vergeudete Stunde könnte Sigurds letzte sein. Der tut Ich mich hoffe, du hältst, was die Rabennährer. Gerüchte versprechen. Aus Getreide werden Bier und Brot gemacht. Und Cornflakes. Ja, komm. Ja, willst du jetzt sagen, dass Bier Cornflakes ist? Eivor hat Ist's viele Verbündete nicht. aus dem Auch wenn's ganzen noch Land Zucker in den versammelt. Cornflakes Wie diese drin zwei hat. netten Zeitgenossen. Brodir und Broder, oder? Ist's nicht, Bruder! Wir sind zum Töten Ist's hier, nicht! nicht um Freundschaft Au! zu schließen. Ah, ja. Tut noch nicht weh. Nö. Nein! Ich meine, nein. Boah, schau, der ist gross. Kommst du mit fighten? Nein, du siehst aus, schwul. So, hallo, Dude. Kann man mit dir reden, irgendwie? Sprechen? Eivor, du dampfende Schüssel voller Elchpisse. König Oswald sendet beste Grüße. Hast du mich gerade dampfende Schüssel voller Elchpisse genannt? Schön, dich wiederzusehen, Eivor. Ach, hör auf zu jammern wie eine liebe Okay, ich mag das hier, Mann. Wir können später in Erinnerung Geil, schwelgen. direkt Seid und ihr Irren ehrlich. bereit, etwas Blut zu Ja, vergießen? logisch, klar. Nach diesem nur so. Aas Rüd So könnte meine Klinge durchaus ein paar Magst du weiche tragen Sachsen oder nicht? vertragen. Genau. So. Gut, okay. Dann, ey, euch Dudes kenne ich doch auch noch, ey. Du bist doch da der Christian und du bist der Uli. Oder? Habe ich das richtig im Kopf? Ah nein, du heisst nicht Christian, du heisst Stover. Bei gewaltsamen Anlässen begegnen? So scheint es zu sein. Ja, Aber super, Freunde zu Stover. sehen, ist in Hoi. diesen dunklen Zeiten immer ein Lichtblick. Ja, immer Optimistisch wie eh Lichtblick. und je, Hoi, Stover. Stover. Schön, Hoi. euch beide zu sehen. Ich Ja, bringe Mann. keine schönen Ah, du Worte, heisst nur gar meine nicht Klinge. Uli, du heisst Mal sehen, was Erke. sich als Okay, das ist ja noch nützlich schlimmer. Dann lassen wir's bei Uli. Uli, der Knecht. Nein, Mann, Uli, das Schwert, Alter. Ich lebe auch wieder zusammen mit Panzerband, wenn er kaputt geht, Mann. Mein Uli. Ich mach dich wieder ganz, Uli. Autsch! Ja, Gesundheit. Gesundheit. Dankeschön. Und was haben wir da? Und du hast immer noch nichts, hä? Ach, Kundschafter muss ich Gegen gemacht. umbringen. Etwa die mal aus Tee noch. Basim, gut, dass du ja, hier es bist. hat grad, Welche Kunde bringst du? Fulke verbleibt in Portcaster, ganz wie wir es vermutet haben. Und bis vor 3 Tagen Gar nicht war gebracht. Sigurd noch bei ihr, lebendig. Auf Oh. bessere Neuigkeiten hätten wir nicht hoffen können. Und wie geht es dir? Mir geht es gut. Und ich freue mich, meinen alten Freund wiederzusehen. Er wird sich auch freuen, dich zu sehen, da bin ich Nein, sicher. nein, du hast nicht nur das Gefühl, mir dunkt es auch. Du hast aber die Nacht auch kalt wie ein Sau. Tja. Ja, Gudrun. Soma, deine Befehlshaberin, sprach viel von dir und deinen Siegen. In meinem Kopf verschmelzen sie zu einer einzigen Ja, gut, Schlacht. gell, es ist ein Von meinem Nachtmodus ersten drin. Atemzug Und bis kann zum sein, Ende dass dieses es Satzes. aus diesem Grund, warum Das immer klingt so warm glorreich. ist. Valhall auf Erden. Mag sein. Aber was Muss passiert, nicht wenn sein. alle Toten das Okay. gleiche Nein, Gesicht die haben und ihr Flehen Hey, zu okay, einem ja. sinnlosen Schrei verschwimmt? Wo ist Thorstein gestorben? Auf einem Feld oder im Sumpf? Wir waren wie Brüder und jetzt erinnere ich mich nicht mehr. Oh, Bubel ist gut, bist du ab der Lei. Du trägst die Narben des Krieges nicht nur auf deiner Haut. Der Stich des Verlustes stumpft ab, wenn man So, oft jetzt habe ich genug etwa die Hälfte von gestochen der wurde. Karte. Aber genug davon. Der hat voll die Zuckige, Alter. Geil, geil. So. Ah, ja, da ein Hex. Ich weiß nicht wo. Die kleine Hexe. Ah, muss da näher ranzoomen. Ok, ok, Ja, ok. Ja, also sie wird nicht mehr richtig warm. Entweder ist der Nachtmodus drin, oder Oder der Brenner ist schon wieder am A. ja, dann ist er ganz klar. Oh, warte, ich habe da noch Nachrichten nicht gesehen. Ausgetreide wäre. Ah ja, das habe ich gelesen. Ja, aber wenn es genug gären lässt, wird es zu Met. Ja, schwöre. Und da habe ich lieber Honig mit. Und Marco hat noch eine Nachricht zurückgezogen. Alles klar, okay, zieh deine Nachricht zurück. Voll easy, voll easy. Sag ich nichts dazu, alles gut, ich sag nichts dazu, ist schon easy. Ist okay. Ja, nein, ist okay, ist okay. Ist okay. Okay. Ja, nein, ist jetzt nicht so, dass ich irgendwie verletzt bin oder so. Du verletzt? Oh. Nö. Ja, Whisky. Ich meine Wasser. Du brauchst zu lang zum Antworten. Oh. Mi sorry, habe zu lang. Ah, okay. Ja, okay, sorry. Entschuldigung. Oh, Schleichangriff. Nein! Nein, ich bezahle gar nicht. Ich lüge diese. Du lügen, du Lügebub. Au. Ey, Lügebub. Ich sterb gar nicht. Du lügst. Ich sterb nicht, weil ich nicht sterben will. Ganz einfach. Penner. Au. Hör auf. Arschloch. Au. Hey, ruf! No, gehst du weg! Gehst du weg! Du Wichser! Wie wär's damit? Okay, du gehst mir auf den Sack, Alter. So. Ich hab nicht wollen verletzen. Alles gut, Brudi, alles gut. Ich überlebe das schon. Schon okay, schon okay. Und ihn kannst du nicht verletzen. Okay, das verletzt mich. Wer ist das Mädchen, das mitzockt? Das ist kein Mädchen, das ist eine Frau, die fast doppelt so alt ist wie ich wahrscheinlich. Mädchen? Okay. Ja, Steffi, wahrscheinlich bist du gemeint. Ja, wahrscheinlich. Nur doch so. Du bist ein Mädchen. Ja, sie hat halt so eine höhere, feine Stimme, weißt du. Ja, klar. Aha, aha. Oh, wehe, wenn sie losgelassen. Mhm. Ja, ist doch gut. Da ist nichts mehr mit feiner Stimme. Mhm. Am Morgen töne ich wie ein alter Traktor, ja. Ja, morgen ja, du, so töne ich die Nacht durch. Könnte man meinen, sie ist erst frisch aufgestanden. Ja, jetzt fahrt's ab, jetzt kommt die kalte Zeit und dann kommt der Dreck. Oha. So, bye. Nein, du gehst um. Ja, vor allem jetzt kommt wieder die Zeit, wo deine Gelenke leiden. Ja, schon. Das ist ah, du bist nur so einer. Ach so. Ja, das ist seine Antwort drauf. Mehr. Ah, scheiße. Nein, bist auch nicht mehr. Hey, Mann. Alter, Sack. Ja, gleichfalls. Du musst gerade etwas sagen mit deinen 4 Jahren weniger, du. Ja, aber ich bin wenigstens schon groß. Ja, wenigstens einen Grund sagen, ja. Ja, komm jetzt! Das heisst ja lange nicht, wenn du Großmutter bist, dass du alt bist. Lass jetzt! Mi, auf höherem Niveau. Auf dem höchsten. Oh, hört ihr das? Es quietscht wieder. Oh. Sorry, mein Töpfchen ist leer. Oh. Oh. Ich kann dir leider auch kein leihen. Hey, yo, what the fuck, ich muss ja da durch. Hoppla. Auf in den Hafen! Ich gehe morgen im Denner schauen, ob sie eins haben. Ah, bringst du mir gerade noch Kaffee mit? Hey, wo bin ich jetzt? Ja, doch. Kann ich machen. Wobei, unser Denner ist zu klein. Hinter mir irgendwo. Was für ein Kaffee? Für das Dösli mitleiden. Nein, für einen Kaffee, schon für einen Kaffee. Ja, das ist ein Mitleid. Okay, das ist jetzt so. Das Dösli Mitleid ja schon eher der Denner Wiesenstrasse. Sonst kann ich dort da mal weiter schauen. Ja, da kannst du so gut die Bidon nehmen. Ja, ist gut. Nein, es wird immer später, mir immer müder, es kommt Und immer frecher. Frech, mehr Scheiße. Nein, das ist nicht Das frech, Wort, das wo sind ihr alle am Tatsachen. Suchen sind, heißt behindert. Siehste? Das müssen wir nicht suchen, das wissen wir ja, dass wir das sind. Scheinbar Ja, wir stehen nicht. dazu. Ihr sucht alle Wörter zum Umschreiben, keiner kommt auf den Punkt. Dödel. Hallo Büsi. Bist du echt der Kundschafter? Bist du echt der Jay? Mhm. Ich weiß es nicht, bin ich das? Der Jean Grey. Jean Grey, ja, oh ja, ja gut, ja, okay. Los. Wow, So einen- Ähnlichkeiten bestehen. Aha. Gehen wir nicht weiter ins Detail. Okay. Wunder, Wunder, Wunder. Nerv, Nerv, Nerv. Was mit dem einen Vater? Ja, Ein langsam Henkelseil machen und Flüge hängen. Hier sollte Also. Schnee auf dem Hügel sein. Ja. Für eine Schlinge längt's nicht, gell? Was kommt her? Ja, ist Der gut. Geruch von Blut liegt in der Luft. Ja, zwei dumme Gedanken. Ja. Der Geruch vom Blut liegt in der Luft. Das war kein Blut, das war Hundescheiße. Ah. Bist du reingestanden? Ja, ich glaube. Verfolgt dich gerade das Pech. Es riecht nach Tod. Irgendwie, ja. Jemand den Speer gefunden. Da hat's viel Wölfe um. Es könnte sein, dass der Speer von der Wölf weggesnackt worden ist. Cool. Ja, etwas Gutes für die Wölfe, so. Ja, eh. Weniger für mich zu tun. Dafür muss ich jetzt all die huren Wölfe umbringen. Oh. Ja. Alles Arschlöcher, die Wölfe. Ich höre. Hm, was? Wer will was? Ja, irgend so ein Wolf hat rumgequietscht, aber ich sehe ihn nicht. Ah, Tod bestätigen. Stich ich jetzt nochmal rein, oder was? Ah nein, okay. Ich hab gedacht, jetzt tue ich da nochmal so ein bisschen mit der kleinen Klinge in der Leiche rumstechen, ja, aber nein. Ja, wenn es eine Leiche ist, wär's schon tot. Ah ja. Es ist ja schon tot. Ja, eine lebendige Leiche wäre ein Zombie, oder? Ah ja? Ja, Darum sag ich doch boy. Leiche. Wieso probierst denn du mich zu verbessern, wenn ich recht habe? Das finde ich nicht lieb. Du, wo? Du bist neben der Mine durch, hä? Ich bin durch eine Mine durch, ja. Wow! Boah, Alter. Ich bin das Loch abgegeben. Okay, ja gut, dann latschen wir jetzt zuerst da hin und dann teleportiere ich mich nachher wieder dort hin, weil ich vorher unfähig gewesen bin. Also, los geht's. Hundi! Tot! Ja, weil wenn ich nicht... siehst du, wenn ich nicht mache, diese tot, diese machen mich tot. Deutsche Sprache, schwere Sprache. Ja, kein Erbarmen, diese Hundesöhne, diese Arschwolf. Aha, Was? Wer geht da? Hey, da ist ja einer. Hey du, was geht? Aua. Was machen Sachen? Hey, ich... Hallo. Au. Au. Hehehehe. Ausgeweichert. Komm, komm. Ciao. Komm, komm, das können wir jetzt noch mal ein Zeitchen so machen. Komm zurück. Ja, super. Komm, komm, jetzt kommst du wieder da hin. Ja, super. Tipptopp machst du das. Super. Ja, prima. Ich bin stolz auf dich. Ja, ja, komm. Mhm. Ja, ich warte. Ja. Ja, komm wieder zurück. Du musst da gar nicht anfangen, Mann. Oh, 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 jetzt kommt er, jetzt hat er mich... Oder gar nicht? Oh, er hat mich kurz verwünscht, so angekratzt. Ich brauche ein Pflaster, glaube ich. Ja, nicht, dass er verblüht ist. Oh, au. Du Arschgesicht. Was ist denn der? Oh, hey. Es geht. Ja, ich probier's. So, warte, ich komme wieder zurück. Wir spielen jetzt noch ein bisschen da mit dem Mürli. So. Komm, dann wir wieder Seite wechseln. Komm. Ja, ich mach ja. So. Au, er hat mich gleich wieder verwünscht. Arschgesicht. So. So. Und. Machen wir das Wechselspiel. Da komm ich weiter. Nein, der geht daneben. So. Ja, das ist gut, machst du gut. Ja, sehr sportlich. Komm, noch ein bisschen mehr, komm. Ja, super. Ja, ich habe noch ein paar Worte für dich, aber die meisten sind wahrscheinlich super und ja. Ah, super. Super, tipptopp machst du das gut. Komm. Ah, so geil. Ja, komm, das machen wir jetzt noch ein bisschen weiter so. Indem ich wieder übers Mürli klettere. Ganz einfach. Ist dir das zu wild? Ja, komm, komm, put, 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 put. Ja, komm her. Kommst du angerannt? Dann komm ich halt angerannt, ist mir auch egal. Bam. Oh. Okay, wir sind in Fahrt. Ja, ja. Oh. Ja, ja. So, weißt du was? Und jetzt nehme ich dich einfach mit. Komm, da, so, ja, tragen, diese gut. Gut. Also, wo gehen wir als nächstes hin? Wo hätte ich Bock? Das ist näher da, hä? Ah ne, das ist ja mein Boot, genau. Ich kann dort übergewählen, so. Ey, yo, Dude! Ist das denn da dein Chef gsi? Schau mal! Ja. Okay, du bist auch ein Noob. Dann nehme ich den Chef halt wieder mit. So. Hast du noch Geld dabei gehabt oder so? Dankeschön. Ja, Runen sind auch nicht schlecht. Gut. Oh. Und Kollege, was läuft so bei dir? Da auf meiner Schulter am Hängen, ist das bequem? Ist mir ziemlich egal, du bist ja eh tot. Also, hey, deine Hand hängt so, aber willst du die nicht mal aufnehmen? Ah, kannst nicht, weil du tot bist. Ja voll, sorry, habe ich vergessen, Entschuldigung. Gut. Also komm du hilfst mir jetzt, um da mal herauszufinden, was da so abgeht, was wir da machen müssen. Weil ich glaube, da muss ich einen von deinen Kollegen umbringen, so. Willkommen im Club. Ja, ja. Aber jetzt haben wir erstmal Spaß mit Leichen. Guck mal. Flieg! Hui! I believe I can... Okay, nehmen wir dich wieder mit. Nochmal, nochmal! Ja, wir gehen ja schon auf, alles gut. Yay! Okay. Höher, höher! Okay, wir gehen höher rauf, alles klar, verstanden. Yay! Aber ich weiß nicht, ob das deinem Kopf gut tut. Wahrscheinlich ist dann dein Hirn ziemlich vermatscht. Denkst du nicht, dass du das noch brauchst? Weiß nicht. Okay, ich hab schon viel verhandelt, dann bringt es auch nichts mehr. Ja gut, auf deine Verantwortung hier, ha? Alles klar, Brudi. Hey, stopp! Ja, ist mir ja aufgefallen. Da, ha? Ah nein, schau, da wirst du voll da unten drauf klatschen, das wäre nicht so geil. Wenn wir uns da einen Teil suchen, wo du einfach schön kannst runterfliegen. Ja. Ich glaube, da ist gar nicht schlecht so. Fly like an eagle up in the sky. Hui! Yeah! Au! Au! Sorry, war blöde Idee! Ja, ich weiß. Ja, ich weiß. Oh, ich weiß. Hey, ist das dort echt der Kundschafter? Nein, das ist doch safe eine Statue, oder? Ja, das ist eine Statue. Aber der Kundschafter müsste ja auch da unten in der Nähe sein. Was hast du Statue für mich? Du hast doch sicher auch irgendwas, oder? Irgendwas, gib mir was. Gib mir was! Statue, hallo, sprich zu mir. Hallo! Boah, behandle mich nicht wie ein Vollidiot, du scheiß Statue, Alter. Bianca, was willst du? Wo ist denn? Okay, dort vorne ist das. Jetzt hat mich dort hinten aber eine Höhle entdeckt. Wenn wir in die Höhle gehen, oder soll ich einfach da unten? Du, der Köder ist nicht... Hä? Ich weiß nicht. Gehen wir in die Höhle. Hau ab! Hey, ich bin noch da unten. Halt die Fresse! Sorry! Eben. Der Köder ist nicht für dich, sonst müssen wir da die Ohren lang ziehen. Verliegst. Wieso geht es? Köder geht unten, oder? Na, wenn ich Köder rein habe, geht's dir noch gut. Spinnst du? Spinnst du? So läuft das. Oh oh. Ich habe nichts, Bianca. Das war dumm. So läuft das doch nicht. Oh, jetzt haben wir da aber eine Höhle. Was bist du so verfressen? Hm? So. Einsammeln. Was haben wir denn da so viele komische Höhle? Du, hallo? Gut, dass das alles so per Zufall in der Nähe voneinander liegt und einen perfekten Weg ergibt. Interessante Trümmerteile. So, jetzt machen wir diesen kaputt. Yeah, Kiste. Der andere liegt immer noch am Tunden. Halte ich für ein Gerücht. Haltest du für das Gerücht? Ja. Oh, Knickkupferbarren. Und da hat's eine Nachricht. Bla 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 bla. Ist interessant gewesen. So. Rückwärtsgang. Ja, Mann. Tor verleiht mir Kraft. Immer das Blabla. Ja. Blabla. Okay, okay. Weißt du was? Ich kann doch safe da aussen raufklettern, oder? Das geht doch. Ah Mann, wusste ich doch. Ah, ihr müsst nicht denken, ich bin dumm. Nein, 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 ich bin nicht dumm. Nein, nein. Ist gut. Ich bedanke mich, dass sich niemand dazu äußert. Ich habe Mitleid. Hey, da könnte ich sogar meine Dudes rufen, ha? Cool. Oh ja, aber ich kann keinen Felsen abspringen mit dem Pferd, stimmt ja. Pferd wäre ja sonst Arsch. So, okay, wo ja, ist diese langsam Kundschaft? Zieht es auch an. Schon? Was siehst du? Zieh jetzt Fäden. Ah, schon langsam, ja. Das Pad bleibt da schon zu doof kleben. Dann musst du. Ich weiß. Ich war gleich tot. So, bist du gestorben. 4. Nein, tot Holz. Aha. Hast du den Heimweg wieder gefunden? Ich bin auf dem Heimweg. Wenn ich gesehen werde, gibt es Ärger. So. Hey, ich muss da noch den Tod von deinem Hauptmann bestätigen. Hör auf. Geh mir nicht auf die Nerven, wirklich. Nein, mach ich nicht. Ah, schön, die sind endlich mal ein bisschen stärker. Das ist jetzt nice. So, und jetzt bringen wir den mal um. Also bestätigt noch, dass er wirklich tot ist. Oh, ja, okay, jetzt stechen wir in die Tiefe. Alles klar. Ich wusste, ich kenne das Game. Du wirst heute nichts mehr erzählen. Ja, komm, das ist doch nur ein bisschen rumgurteln und Freude daran. Ja, eh, das ist nur, ich will auch nur ein bisschen lustig sein und so. So. Mhm. Und let's go back here. Ich habe es verfressen, das Büsi. Ja, ich habe momentan einen verfressenen Hund. Ich weiß nicht, was los ist mit der. Okay. Mit Speck anfressen, also keine Ahnung. Ich habe ein Einhorn. Ja. Ja, auf meinem Profilbild. Haha. Ja. Im WhatsApp. Habe ich Ja, Mann. Haha. Voll cool. Haha. Ja, also, nein, es stimmt nicht ganz. Ja. Es ist nicht nur ein Einhorn. Ja, nicht nur. Es ist auch noch Deadpool. Ja. Aber es sieht so süß aus. Ja, gell. Ich denke, das passt einfach zu dir. Das bist du gut ist. Danke. Kann ich wieder nicht sorgen, jetzt habe ich wieder Bock. So. Ja, ich schleiche mir da einen ab gerade. Ich habe keine Lust, in Lava zu bauen. Ich habe mit Wasser gekämpft, was kämpfst du mit Lava? Geht's noch? So, Ah, home sweet home. Sie für mich sühnen. Ja, weil ich bin viel, viel weiter hinten. Hunde. Ich habe noch Alles etwas aus nice. Gärtchen mitgebracht. Aha. Du, Leute, was machen die da? Potatoes! Das ist im Garten verbauen. Au, Sagen wir es so, au, au. ich habe geerntet und gerade wieder gepflanzt. Ja, ist gut. so. Au, Bin mit 52 Herdöpfeln zurückgekommen. au. Ja, da kannst du ja zwei Rabattchen mal dafür reisen mal. Sobald es Tag ist. Jeck, du Saumadeli. So. Sobald es Tag ist, mache ich zwei Rabattchen. Gut, gut. Bloß keine Aufmerksamkeit erregen. Ah ja, Mann. Bla bla bla, keine Aufmerksamkeit erregen. Geben wir. Oh oh. Nee, nee, au, nicht rumwerfen, der Jay. Folgt mir nach! No. Ja, hallo, ich will da rein. So, gut. Das hat schon manchmal gesagt, ich will. Ja, ich weiß, hat auch schon manchmal Ja, gesagt, ich ich will will da rein. Eben. Voll. Aber ich will's wirklich. Dann machst du es. Das interessiert aber die Gegner nicht. Ja, nicht ganz so. So Oh, sicher. wo ist so. die Metz? Ne? Ja. Aber höre links eine Gut, Hexe. okay, habe ihn gefunden. Dann bist du Ich muss dort hinterher. Ah, Arschloch! Bin ich gar nicht drin. Ah, das sind jetzt plötzlich zwei da hinten. Ja, Nein, das ist der sogenannte Dudelblick. Nicht rennen, du Sauhund, du. Sterben. So. Ich bin erst beim Spawner im Wald. Nein, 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 stopp. Ah, du Arschgesicht. Pisser. Sie ist schon down, du Arschloch. Nein, tut's nicht. Du lügst. Genug jetzt! Ja, hi. Interessant. Dieser Späher hatte Hi. Befehle von Fulke. Basim wird das interessieren. Das waren alle Späher. Basim und Gudrun warten auf mich im Wald östlich von Portcaster. Hör auf ausweichen, Penner. So, sehr gut. Also, jetzt müssen wir dort hin. Und wo ist das? Okay, wir können ein paar hundert Meter so überbrücken. Die andere Holzfuß. Scheissdreck. Genau, du redest mir aus der Seele. Aber ich soll nicht. Mudeli, Mudeli. Also das Dorf ist eigentlich ganz einfach zu finden. Karte rechts circa Mitte oder man geht bei uns bei Türen raus, oben rauf und dann einfach immer gerade hingern. Mir hat jetzt gekesselt und gekübelt. Wo hat es gekesselt und gekübelt? So Xenia schaut jedenfalls so zur Tür vor. Oh, Aha, Besuch. um die Zeit. Ja, Irgendetwas läuft im Stegenhaus. es ist doch Besuch. Sorry, Xenia, geh mal schauen. Geh mal fressen, rein. Ja. Nein, ich hast du gestossen. Tags wieder. Wo hängt der Arsch jetzt wieder? Strecke deine Flügel, Sühnen. Der chillt im Baum. Oh, warte, da hat's Proviant. Das wäre vielleicht gar keine schlechte Idee. So. Gut. Das ist kein Proviant gewesen. Okay. Na gut. Ah, da sind wir ja, Jungs. Sali miteinander. Was für passt doch mal auf, gib dir gleich. Die Späher sind tot und das Lager ist errichtet. Ich sagte doch, wir würden es schaffen. Warten wir's ab. Jedes Auge, das hätte sehen können, trübt nun der Tod. An Zuversicht mangelt es dir nicht. So viel ist sicher. Tja, wieso auch? Ich bin Baba. Meine Zuversicht hat guten Grund. Ich schwöre zu Tod. Ein Anführer sollte nicht Ich an sich bin Baba. zweifeln. Wankelmut hat noch keinen Respekt eingebracht. Ich kannte viele, die forsch sind wie du. Nur wenige von ihnen weilen noch unter uns. Einer der Späher hatte etwas Interessantes bei sich. Fulke weiß, dass Graue Däne gefallen ist. Sie sammelt Vorräte und Männer. Vorbereitung auf eine Belagerung? Wenn es ihr gelingt, sich zu verschanzen, könnte es Monate dauern, bis wir Sigurd befreien können. Findest du meine Eile immer noch übermütig, Gudrun? Sachsen! Sachsen aus dem Westen! Deine Eile hat unseren Karren direkt in die Scheiße gefahren. Gab's wieder Zeit, ey. Fulke wurde Yay, gewarnt. Krieg. Es muss mehr Speer gegeben haben, als wir dachten. Das spielt jetzt keine Rolle mehr. Mach dich kampfbereit. Du kommst nicht davon! Für Gott! Welche macht schwieriger? Das ist Guter Stahl! Du wirst geschmettert! Schmelzen. Das kostet dein Leben! Bäm, Alter! Eindringling! Kommt hierher! Nicht zum Sieg! Bleib standhaft! Bring sie zurück! Nein, Leute, da gibt's keinen Rückzug. Fertig, ihr sterbt alle. Ihr Tod war ihr Schicksal. Ob wir sie hier töten oder hinter den Mauern von Portchester. Ja, genau so, Eivor! Für den Sieg und für Odin! Ja. Gebitcht. Oh oh. Au. So. Au. Hör auf mich zu piepsen, das ist nicht gut. Au. So. Cool. Bam! Bam! Nun stirbst du. Die Sachsen schwächeln! Au. Nicht pieksen. In den Boden. Das wirst du büßen. Au. Komm her, du. Ah. Tod für dich. Bist du Freund oder Feind? Ah, Freund, aber du hast keine Waffe. Bist du blöd? Aha, nein, ihr boxt tatsächlich einfach alle. Okay. Stylisch. Wieso nicht? Mit den Füßen in den Krieg ziehen. Gönnt ihr? Ja, warum nicht? Ja. Ah, jetzt hör doch auf. So. Gut. Also die Hexe kann auch ein Märchen erzählen. Schon. Es war ein Mann. Bezahl für deine Sünden. Au. Nee. Oh, wir haben da einen noch Platz. Bleib zusammen, klar! Der macht das da einen. Oh, hey du. Du stirbst jetzt. Das ist etwas ganz So. Wichtiges. Ja. Braucht. Zum Aufstehen. Hehe, Opfer. Da ist tot. Da hat's noch. Geile Kriegsschritt. Ja, das war's. Okay, ja gut, Opfers. Das würde ich mal sagen. Mission failed! Zurückfallen, verdammt! Nach Portcaster! Ja, verpisst euch. Und Ja, wir ich glaube, jagen da sie hier wie würde und Hunde! Dieses Arschgesicht Oh, gehört oh, mir! Nicht, wenn ich schneller bin, Lahmarsch! Lasst ihn! Der Sieg ist schon unser! Lass ich denen doch nachrennen, wenn's wollen. Ist doch egal. Oh! Oh! Nein, Bros! Seht ihr? Was haben die jetzt davon? Tja. Spasten. Egal. Der Tod ist gekommen, Sachse! Du wirst deinen Freund bald wiedersehen. Für diesen Oh, aber Dude, warte mal, warte mal, warte mal. Hallo, tschüss. Das kann ich auch, Bro. Tschüss. Ah, du gehst jetzt zurück. So, Ja, nein. da vorne, wenn ich dort weitermache, versaufe ich. Weil dort ist wirklich Wasser. Und zwar nicht wenig. Okay. Und ja, die muss ich sowieso dann irgendwann mal ein bisschen upgraden. Ah. Finde ich deine Leiche und pisse drauf! Komm, Scher, komm du, komm! Okay. Das kannst du. Gut, voll easy. Jetzt bin ich dran. Hey, ich hab gesagt, ich bin dran. Hör auf. Nicht fair. Ich bin dran. Hab ich doch gesagt, Arschloch. Ah ja gut, so kann ich ihn auch umbringen. Ja, voll easy. Ihr sperrt eure falschen Ja, Götter ein wie eine okay. Seuche. Aber ihr wisst nichts davon, wer wirklich über euch richtet. Ich richte heute über dich, Sachse. Ich bin bereit für meine letzte Reise. Lass mich sehen, was mich erwartet. Ah, alles klar. Oder der Volk eine Nachricht überbringen. Dann könnten wir schauen, wo er hier rennt und so, oder? Wäre auch nicht schlecht, aber du hast meine Kollegen umgebracht, für das musst du bitch leider sterben. Tut mir leid. Wenn du deinen Schöpfer siehst, sag ihm, ich hab dich geschickt. Ja, Mann. Grüß den Gott schön von mir. Er ist tot, Eivor. Sein Atem. Du bist Oh nein, es ist nur mein Bro gsi. Oh nein, nur mein Bro ist gestorben. Yeah, bin davon. Oh nein. Armer Bro. Armer Bro, dir Bro. Bist ein geiler Sieg gsi. Halt die Fresse, Bruder. Bro, dir ist gestorben. Lass mich trauern. Jetzt ist er vor mir in Valhall. Selbst im Tod. Ich muss dort durch. Der Erste sein. Dieses Keilenmal ist meine Schuld. Dich trifft keine Schuld, Eivor. Sein Weg. Er ist am Labern. Ich kann nicht richtig trauern. Für ihn gibt es keinen Zank oder Schmerz mehr. Nur die glorreiche Schlacht. Und das kommt zurück. Für ihn. Halt die Fresse, Alter. Ich will dir echt nicht zulassen, Mann. Ja, wir laufen jetzt einfach weg. Einfach weg. So, da. Ich gesagt hab mit dem Satz, Mann. Yep. Weil du gehst mir auf Sack. Deshalb ich verpisse mich mit dem Insatz. You know? So. Unvorsichtiges Aas. Ich wusste, das Wagnis war zu groß. Ruhig, Gudrun. Fulke verdient deinen Zorn, nicht Eivor. Du hast keine Vorstellung von meinem Zorn. Wie viele meiner Männer liegen tot da, dank dieser Ruhmsucht. Hä? Bro, nein, meine Schuld ist das nicht. Die hätten einfach sollen besser aufpassen im Kampf. Ich kann nichts dafür, wenn die verrecken. Ich kann nicht auf jeden Einzelnen aufpassen. Ich würde mal sagen, niemand hat dich gezwungen mitzukommen. Du kanntest das Wagnis so gut wie ich, Gudrun. Du hast diese Gelegenheit selbst ergriffen. Wohl wahr. Allein ich trage die Schuld, dir vertraut zu haben. Mhm. Genau, selber schuld, wenn du mir vertraust. Ober, Soma, ihr kommt zu einer schwarzen Stunde. Und zu spät, um unsere Klingen in Blut zu tauchen. Schade. Ich hatte gehofft, Portcaster mit dem hier einzunehmen, aber Fulke ist vorgewarnt. Mir ist der Appetit vergangen. Ich gehe gen Westen. Dann geh. Aber wisse, ich hätte dich gebraucht. Was du brauchst, Rabennährer, ist Demut. Höre auf klügere Köpfe als deinen eigenen. Eivor? Du, Ich schwöre, Alter, red nicht so mit mir, du Arschgesicht. Obwohl, nein, der Basim hat mich jetzt gerade zurückgehalten und der Basim überlegt eigentlich gut. Wenn mich der Basim zurückhaltet, sollte ich vielleicht auf ihn hören. Ich meine, ich darf nicht vergessen, ich bin nicht King oder so da. Ich bin einer von den Anführer, aber jetzt noch nicht Gesamtking. Die haben schon auch etwas zu sagen, die anderen. Also komm, da. Ich werde zuhören. Ist okay. Ich werde zuhören. Versprochen. Ich höre dich, Gudrun, Fluch der Sachsen, wenn du etwas kundtun willst. Du willst deinen Jarl zurück? Dann musst du so kalt wie Frost sein. Mut ist so oft dein Feind, wie er dein Freund ist. Wir werfen uns nicht in aussichtslose Fehden. Wir kommen ohne Vorwarnung und schlagen zu. Versammle deine Verbündeten. Wähle den Zeitpunkt. Dann und nur dann bezwingst du sie. Noch kannst du obsiegen. Geh mit Odins Weisheit, Thors Macht und Freyas Geist. Geh und finde deinen Bruder. Gudrun sprach voller Zorn. Aber was er sagte, birgt Weisheit. Du hast recht. Ich bin nicht zu stolz, meine Fehler einzugestehen. Dann ist auch Weisheit in dir, Eivor. Wir warten auf unsere Verbündeten, bevor wir angreifen. Bis dahin müssen wir uns vorbereiten. Zunächst brauchen wir ein neues Lager. Sie werden denken, wir ziehen uns zurück. Aber wir kommen noch näher. Hier. Ohne Vorwarnung. Erke, Stowe, reitet vor mir dorthin. Zusammen werden wir sie bezwingen. Für mich liegt kein Vergnügen im Kampf gegen meine eigenen Leute. Aber Schuld ist Schuld. Wir brechen sofort auf. Außerdem sind sie aus Wessex. Elfreds Leute, nicht deine Brüder. Danach sollten wir Fulkes Vorräte in ganz Suzexe vernichten. Ja, wenn es ihr gelingt, sich in Portcaster zu verschanzen, können wir Sigurd nicht mehr retten. Der Brief des Speers erwähnte Bricklesworde, Guldefort und Crauernlea. In Crauernlea fertigen sie Waffen. Aus Guldefort stammt ihre Nahrung. Bricklesworde ist eine Feste mit vielen Sachsen. Ober, ich brauche deinen Axtarm in Guldefort. Soma, du und deine Männer helfen mir in Crauernlea. Verlass dich auf uns. Ich gehe nach Bricklesworde und mache mir ein Bild von der Lage. Gut. Ich stoße zu dir, sobald das sächsische Lager erledigt ist. Das Herz eines Löwen und die List einer Krähe. Gudrun hat sich in dir getäuscht. Wir haben einen Plan. Vollenden wir ihn. Soma, Uba, verzeiht. Ich hätte euch gern ein angemesseneres Willkommen nach der langen Reise bereitet. Mir tut nur leid, dass wir nicht schneller hier... Wir werden eine Weile brauchen, um die Männer zu versammeln. Dann kann es losgehen. Ja, wow, ich habe es rausgeschafft. Hm. Was? Ich habe es auch rausgeschafft. Wo? Ja, aus dem Tunnel. Gemeint, da werden. Na, dieses Gesicht sehe ich gern. Soma, wie stehen die Dinge in Grantabrück? Wir blühen auf, genau wie in unserem ersten Jahr. Und dafür bin ich dir zu Dank verpflichtet. Das Risiko, das ich damals einging, war weit geringer als deines jetzt. Danke, dass du meinem Ruf gefolgt bist. Ein Eid ist ein Eid, Eivor. Versilbert und aus Eisen geschmiedet. Ist mir was aufgefallen? Ober Ragnarsson, es erleichtert mich, dich hier zu sehen. Willkommen. Eivor Wolfsmal führt mich mit einem Überfall auf Wessex in Versuchung. Wie könnte ich da widerstehen? Hier beenden wir das Werk, das dein Vater vor mehr als einem Jahrzehnt begann. Bist du bereit? Ich bin am Stein. Mehr als bereit. Ich bin hungrig. Zusammenfügen. Weißt du, mit dem Doppelklick. Und jetzt müssen wir alle zusammenfügen. Dann habe ich wieder nicht mehr aufgekommen. Okay. Ja. Nein, das ist weit. Ist langweilig. Mhm. Oh, so gibt's schon mal den Haufen Äpfel zum Ernten. Ist doch gut, Ernsthaft oder? jetzt? Ja. Ja, also der eine ist der Reise, dann nehme ich mit und der andere bleibt da oben. Würde ich mal meinen. Bam! Wo ist mein Eisen? Hallo. So. Nein, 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 nein. Ja, what the fuck kann ich da durch? Habe bekommen ein Pfeile plus ein Pfeile plus ein Pfeile. Oh, schön. Oder so. Er wollte da schnell durchreiten, sodass die weg ist. Top. Aber hey, Ja, mir fällt da wieder mal Bäuerli anspielen. Jetzt. Ah, okay. Mhm. Hallo. Ja. Ja. Ja, Mann. So, bereit zum Angriff? Ich habe Vorbehalte. Das Spatzenherz hat Vorbehalte. Obwohl Mercia und Westsexe auf dem Krieg liegen, sind Habe sie neue Christen. Follower. Wenn ich mit ihnen rede, könnten wir ein Blutvergießen vermeiden. Hallo. Willkommen, Follower. Hallo. Okay. Wir versuchen es auf deine Art, Stove. Wir würden den Vorteil der Überraschung verlieren. Ich werde allein gehen. Ich würde sagen, wir versuchen auf Stove Art. Du kennst die Menschen dieser Insel besser als ich, Stowe. Ich vertraue dir. Danke, Eivor. Ich werde tun, was ich kann. Was hat er jetzt da? Das Bäuerli. Das ist Bäuerli. Kühne Soldaten! Ich bin Stowe, Greve von Lunden. Dieser Däne an meiner Seite ist Greve Erke. Ah, Wir wachen gemeinsam über Lunden. ist fertig. Er ist mein Freund. Zusammen sorgen wir für Gerechtigkeit. In Lunden leben wir in Eintracht mit Dänen zusammen. Ihr könntet das auch. Ich mache eine Aber Runde. euer König teilt diese Ansicht nicht. Alfred lässt seine Lande bluten und treibt euch auf in einem sinnlosen Krieg. Und jetzt sollt ihr dafür sterben. Also beschwöre ich euch, in Gottes Namen, verlasst dieses Lager. Ich werde euch gute neue Beschäftigung in Lunden finden. Ihr seid gute Männer, treue Männer. Dieser Tag muss nicht euer letzter sein. Er hat recht. Die Dänen werden hier bleiben, ob wir wollen oder nicht. Also wenn du unter die Ofen Warum brauchst, jetzt das musst du sterben? schnell nehmen. Also. Sei kein Idiot! Sobald du dein Oh, Schwert senkst, nee. bringen sie uns um! Da redet kein Heide. Er ist ein Sachse. Ich glaube ihm wirklich. Auf, Schwör, Leute! hört In auf euren Lunde Mann. wartet ein neues Leben auf uns. Das ist besser, als hier im Schlamm zu sterben. Um euch, Ja, Mann. Verräter, kümmern wir uns später. Die anderen! Angriff! Danke, mein Freund. Ah, die anderen folgen ihnen nicht. Super. Alter, ich habe extra einen Sachs dabei. Wieso hört ihr nicht auf den? Ah, scheiß treue Bastarde, Mann. Das Au. überlebst du nicht. Momentan, ich kann das schauen. Oh, eh. Okay. Hey, ich bin jetzt auch depressiv. Im Retourlauf So. Ah ja, vielleicht muss ich den Kollegen noch in die Party einladen. Der hat, glaube ich, auch eine aufgemacht. Moment. So. Mhm. Hinzugefügt diese. Moment, Moment. Ordnet euch zusammen! Hallo Momo. Bäm, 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 bäm. Wow. Fica you. Fica you. Hier drüben, Jungs! Was ist jetzt da passiert? The fuck? Hä? Okay. I don't get it. Egal. Ich habe da eigentlich gemacht, dass er soll losstürmen, aber er ist nicht losgestürmt und es hat mir einfach nicht mehr meine Ausdauer genommen. So. Au, du Arschgesicht. So, eigentlich sollte ich jetzt rauskommen, ohne dass sie rausgehen, das hat vorher auch funktioniert. Hat mir auf den Sack wollen. Gut, gut, gut. Nice. So. Endlich. Aber Siegesgebrüll. Pott nicht der Nächste. So. Ja Mann, töten, töten. Ich fühle mich schon sterben. Au. Au. Jesus, meine Hiebe! So. Fertig jetzt. Burn. Ja, das meine ich auch. Für mich ist jetzt so fertig. Ich wünsche euch noch viel Spaß. Ja, gleichfalls. Und, Dankeschön. Man hört sich auch. Ja, eh. Ah, okay. Gleichfalls. Ciao, ciao. Tschüss zusammen. Ciao, ciao. Ciao, ciao. So, was kann ich mit dem machen? Zu viel, viel zu viel. Ni hao, Ponking Tao, Tao Tao. Verdammt, das ist nicht gegeben, warum? Ja, warum nicht, ja. Gilena. Ach so, darum. Boah, eh. Hast doch jetzt nicht die Nerven. Hey. Hi. Bye. So sei es. Wieso geht jetzt das nicht? Boah, Leute, ist das euer Ernst? Haut doch einfach drauf, wenn ihr hinter ihm steht, ihr Arschlöcher. Da, Stobe. Was soll das? Lauf nur nach Hause. So, dann mach ich das halt mal wieder. Jetzt. Jeder Tote ist ein Toter zu viel. Jetzt muss ich noch Fulkes Vorräte vernichten. Ups. So viele Tote. Danke. Oh, ich. Sie das dort jetzt erst noch wegmachen? Ah ja, voll. Ja, vielleicht sollte ich auch nicht gerade da drunter stehen, wenn ich das mache. Hat's noch irgendwo Pfeil rum? Da. Ja, und das brutzelt dann nicht noch 20 Minuten lesen. Also du bleibst noch einen Moment. Ja. Allzu lange auch nicht. Hat jetzt sehr überzeugt tönt. Ja. Ja. Jetzt droht den Schweizer. Was droht den Schweizer? Corona-Schulderei. Aha. Aha. Wir machen ja nicht mehr Konkurs. Ist ja kein Wunder. So, okay. Dann, wo nächst hin? Da? Okay. Basel geht in einen Teil-Lockdown. Ich gehe durch. Ah ja? Oder da? Mhm. Ich bin geraucht. 570 Franken Buß kassiert, aber jetzt spinnen es. Hey, ja, logisch. Schon? Aha, ja. Ja, das ist gut. So Leute, ich würde jetzt aber sagen, ich beende an dieser Stelle auch wieder mal den Stream so. Und dann Dankeschön fürs Zuschauen und wir hören uns das nächste Mal. Genau, danke Mumu. Also, wir hören uns Leute. Peace. Ciao zusammen. Hoho.